Stellen Sie sich vor, Ihr Leben ist wie, es gibt eine Computersimulation Ihres Lebens. Ein RPG-Spiel, ein Third-Person-RPG-Spiel, das alle Ergebnisse jeder Entscheidung enthält, die Sie treffen können. Ich möchte Anthony Peake in der Show willkommen heißen. Wie geht's, Anthony? Mir geht's super, Alex. Schön mit dir zu plaudern. Vielen Dank, dass du in die Sendung gekommen bist, mein Freund. Ich freue mich darauf, mit dir zu sprechen, weil deine Forschung faszinierend ist. Meine erste Frage ist, wie bist du zu dieser Art von Forschung gekommen? Was hat dich dazu gebracht zu sagen, hey, Leben und Tod, lass es uns beweisen? Leben nach dem Tod. Lass es uns beweisen, denke ich, weil es die größte aller Fragen ist, oder? Das ist es. Seit ich ein Kind war, habe ich immer gedacht, was zum Teufel ist der Sinn von all dem? Warum bin ich hier? Was ist der ganze Sinn davon? Schon als 9- und 10-Jähriger war ich fasziniert von esoterischen Phänomenen. Ich war ziemlich fasziniert von außerkörperlichen Erfahrungen, Nahtoderfahrungen und ähnlichen Phänomenen. In den späten 1960er Jahren oder sogar noch früher erwarb ich eine britische Zeitschrift namens Man, Myth and Magic. Diese Zeitschrift weckte mein großes Interesse an außergewöhnlichen menschlichen Erfahrungen. Als ich dann die Gelegenheit hatte, zur Universität zu gehen, entschied ich mich, meine Aufmerksamkeit auf die Soziologie der Religion, die Soziologie des Glaubens und auch die Soziologie der Ideen zu richten. Darüber hinaus konzentrierte ich mich auf religiöse Bewegungen, insbesondere historische Bewegungen im 15. und 16. Jahrhundert. Also war ich daran auch ziemlich interessiert. Aber dann absolvierte ich ein Postgraduiertenstudium an der London School of Economics und wurde Geschäftsleiter. Mein Leben lang wollte ich Bücher über außergewöhnliche Erlebnisse schreiben und wurde stark in UFO-Phänomene und Entführungen involviert. Schon 1999 ergab sich die Gelegenheit, nachdem ich in Polen einen Geschäftskontrakt abgeschlossen hatte und genug verdient hatte, um mir ein Jahr Auszeit zu nehmen und ein Buch zu schreiben. Meine Frau war sehr verständnisvoll. Sie sagte, wenn du es tun willst, dann mach es einfach. Nimm dir das Jahr frei, nimm ein Sabbatical und schreib das Buch. Also habe ich wirklich am ersten Tag angefangen, das Buch zu schreiben. Ich saß da und dachte, worüber soll ich schreiben? Du bist ein Schriftsteller. Du hast dieses leere Blatt Papier vor dir oder den leeren Bildschirm. Plötzlich spürte ich, dass ich eine Migräneattacke bekommen würde und meine Finger begannen taub zu werden. Das passiert mir oft. Meine Finger werden taub, meine Lippen beginnen taub zu werden. Dann hatte ich das außergewöhnlichste Déjà-vu-Gefühl, dass ich vor diesem leeren Computerbildschirm saß und darüber nachdachte, ein Buch zu schreiben. Das ist es. Ein Buch über Déjà-vu zu schreiben, da es ein häufiges Phänomen ist, das ich mein ganzes Leben lang erlebt habe und mit meiner klassischen Migräne verbunden ist. Also begann ich, nachdem ich aus dem Aura-Zustand herauskam, weil ich nie Kopfschmerzen bekomme. Ich bekomme keine Kopfschmerzen, ich habe nur dieses Gefühl der Dissoziation. Und ich begann es zu erforschen und war erstaunt, die massiven Verbindungen zwischen neurologisch, Nahtoderfahrungen und Déjà-vu und Migräne zu entdecken. Sie sind alle verbunden. Sie haben alle mit denselben Neurochemikalien im Gehirn zu tun. Und dann entdeckte ich zu meiner großen Überraschung, dass auch etwas namens Temporallappenepilepsie damit verbunden ist, was eine besonders starke Form der Epilepsie ist, bei der Menschen in veränderte Bewusstseinszustände geraten. Sie haben ihre eigenen effektiven DMT-Trips. Und all diese, sowohl Migräne, klassische Migräne, Temporallappenepilepsie, sie sind alle durch eine Sache verbunden. Und das ist die Tatsache, dass sie alle Aura-Zustände haben. Und die meisten dieser Aura-Zustände beinhalten Déjà-vu-Gefühle. Und so hat es angefangen. Und wir werden auf das Material im Buch eingehen. Aber was wirklich außergewöhnlich war, und ich erzähle Ihnen eine sehr kurze Geschichte darüber, weil ich immer noch Geschäftskontakte pflegte. Ich bekomme Anrufe von Leuten, gelegentlich von Unternehmensberatern, die wollen, dass ich für andere Firmen arbeite. An einem Nachmittag erhielt ich einen Anruf von einer Dame, die für eine Agentur arbeitete. Sie begrüßte mich mit „Hallo Tony, wie geht es dir?" Und ich antwortete, dass es mir gut gehe. Dann bot sie mir einen Geschäftskontrakt an, aber ich lehnte ab, da ich beschlossen hatte, ein Jahr auszusetzen, um ein Buch zu schreiben. Daraufhin fragte sie mich, worüber ich schreibe. Und ich sagte, nun, ich schreibe über veränderte Bewusstseinszustände und ich interessiere mich besonders für Temporallappenepilepsie. Sie wurde ganz still und sagte, oh, okay, können wir uns treffen? Also trafen wir uns auf einen Kaffee. Hier haben wir den lokalen Flughafen Gatwick.
Ich traf sie auf einen Café am Flughafen oder in einem Hotel in der Nähe. Und sie setzte mich hin und erklärte, dass wir mit ihnen sprechen mussten, weil vor etwa 3 oder 4 Monaten bei mir Temporallappenepilepsie diagnostiziert wurde. Sie fand ihre Worte sehr passend und erzählte mir, wie sie erstmals mit dieser Art von Epilepsie konfrontiert wurde. Es war bemerkenswert. Sie berichtete, dass sie in einer Geschäftssitzung saß, als eine andere Dame gerade Tee einschenken wollte. Diese Dame, die ich Margaret nenne, ist meine Kollegin. Das ist kein richtiger Name. Sie spürte ein Knacken über ihrem Ohr und sie sagte, sie schaute und ihre Freundin hatte aufgehört, sich zu bewegen. Und sie dachte, was zum Teufel geht hier vor? Dann hörte sie ein leises Summen um sich herum. Beim genaueren Hinsehen sah sie, dass ihre Freundin sich sehr langsam bewegte. Sie erzählte mir, und es war ziemlich tiefgründig, sie sagte, ich hatte das Gefühl, ich war Tage, Monate, Jahre dort und sah zu, wie dieser Tee herauskam. Die Teekanne fiel, die Teekanne traf die Oberfläche und plumpste herunter. Nach dem, was wie eine Ewigkeit schien, spürte ich ein weiteres Knacken über meinem Ohr und die Frau schaute mich einfach an. Sie war ungefähr 2 Sekunden weggetreten. Und das nennt man eine Petit-Mal-Abwesenheit in der neurologischen Terminologie. Die Person gerät in einen veränderten Bewusstseinszustand, in dem sich die Zeit dehnt. Ich drehte mich zu ihr um und fragte, hast du Déjà-vu-Erlebnisse? Sie antwortete, oh ja, meine Déjà-vu-Erlebnisse sind wirklich außergewöhnlich. Ich kann voraussagen, was passieren wird. Und ich traf dann jemanden, der auch einen Tumor an seiner Zirbeldrüse hatte. Er sagte dasselbe. Ich fragte ihn, warum er nichts sagt, wenn er weiß, was passiert. Er antwortete, denk darüber nach. Wenn ich sage, du wirst gleich etwas sagen und dann ein Déjà-vu-Gefühl habe, weiß ich, was du sagen wirst. Du wirst etwas anderes sagen. Also sagte er, ich verändere die Zukunft. Entschuldige, ich erhole mich von einer Erkältung. Es ließ mich erkennen, dass etwas Merkwürdiges im Gehirn während dieser Anfälle passiert. Und ich fand dann heraus, dass ähnliche Chemikalien freigesetzt werden bei Nahtoderfahrungen. So entstand die Idee für das Buch. Und wie man so sagt, der Rest ist Geschichte. Weil ich das Buch geschrieben habe, hatte ich keinen Verlagsvertrag. Dann schickte ich das Buch an einen Verlag in London, ganz zufällig. Erneut fasziniert mich Glück und Synchronizität. Ich nenne es Synchronipität, die Idee, hilfreiche Zufälle zu erleben. Was geschah war, dass der Geschäftsführer des Verlags auf dem Weg nach New York zu einem Meeting war. Auf seinem Schreibtisch lagen eine Menge eingesandter Manuskripte und meines war eines davon. Er griff zufällig nach meinem. Und er flog nach New York und las es während des Fluges. Als er in JFK landete, rief er sofort an. Wir müssen dieses Buch besorgen. Wir müssen es von diesem Kerl bekommen. Es wurde 2006 veröffentlicht, genau dieses. Und das hat jetzt, 60.000 Exemplare weltweit verkauft. Es ist in jede große europäische Sprache und viele kleinere übersetzt worden. Es hat also phänomenal gut abgeschnitten. Und es präsentiert ein Modell des Lebens nach dem Tod, basierend auf wissenschaftlichen Erkenntnissen. Nichts anderes als Beschreibungen von Menschen mit Nahtoderfahrungen. Was bedeutet das? Dann erkläre ich die Neurologie und Quantenphysik, echte Quantenphysik. Ich meine nicht die New Age Quantenphysik, ich meine das echte. Ich mache es zu meiner Aufgabe, wirklich Schrödingers Gleichungen und Ähnliches zu verstehen. Es ist also wissenschaftlich fundiert. Also, alles in meinen Büchern basiert auf Wissenschaft. Wenn Sie also meine Bücher lesen, ist alles auf akademische Arbeiten bezogen. Ich arbeite stark nach dem Prinzip von Marcello Trui, einem italienischen Skeptiker, der sagte, außergewöhnliche Behauptungen brauchen außergewöhnliche Beweise. Mein Ziel ist es, meinen Lesern die Möglichkeit zu geben, selbst nachzulesen, wenn ich etwas Seltsames in meinen Büchern erwähne. So bin ich letztendlich dazu gekommen. Es ist faszinierend, Jonas. Ich bin auch fasziniert von so ziemlich allem, wovon du fasziniert bist. Also liebe ich die esoterischen Aspekte alter Lehren und das tibetische Totenbuch und den Hinduismus und Jainismus und tief in die alten Texte der Veden und Ähnliches einzutauchen, wo man viel über diese Art von Konzepten hört, die ein wenig nebulöser sind. Und es gibt nicht viele Beweise an sich.
aber dann wie die Wissenschaft. Ich hatte Neurowissenschaftler und Quantenphysiker, die darüber sprachen, wie die Wissenschaft beginnt, die Spiritualität einzuholen. Sie beginnen sich zu überschneiden, wo es an einen Punkt kommt, an dem man nicht mehr, wie bei deiner Arbeit, man kann wirklich nicht mehr über bestimmte Dinge streiten. Absolut, das kann man nicht. Und das ist das Interessante. Wenn ich Vorträge halte und Reden halte, und ich habe in Amerika, Australien und verschiedenen anderen Orten gesprochen, ist mein Argument immer, dass man sich die Wissenschaft anschaut, man schaut sich die Quantenphysik an und man schaut sich die Arbeit von Leuten an. Zum Beispiel gebe ich ein Beispiel, Max Tegmark, der von der Princeton University, glaube ich. Und Tegmark hat das Quanten-Selbstmordexperiment durchgeführt, bei dem er Quantenphysik verwendet, um Unsterblichkeit zu beweisen. Und das Interessante ist, dass er genau dieselben Informationen verwendet, die ich für mein Modell benutze. Und tatsächlich in meinem neuesten Buch, das mein 12. ist, das im Januar letzten Jahres erschien, in diesem Buch. Nein, es war im Sommer dieses Jahres. In diesem Buch habe ich Tegmarks Argumente verwendet, weil er die Viele-Welten-Interpretation von Everett benutzt, die Ihnen natürlich bekannt ist. Und er wendet das auf den Beobachtereffekt an, die Idee, dass wir die Potentialität der Wellenfunktion in ein Punktteilchen an einem Ort oder einem anderen von einer statistischen Welle zu einem Punktteilchen in Raum und Zeit kollabieren. Und wenn man sich die Quantenphysik ansieht und was die Quantenphysik uns tatsächlich sagt, anstatt dogmatisch zu sein, die Beweise sind da, sie sind offensichtlich. Und jeder, der zum ersten Mal auf meine Arbeit stößt, ich mache viele dieser Interviews und ich finde es immer außergewöhnlich, dass Leute mich interviewen. Sie sagen plötzlich, oh mein Gott, ich verstehe, woher du kommst. Und plötzlich ergibt alles einen Sinn. Über Bücher hinweg habe ich die Idee entwickelt. Ich habe ein Buch mit Irvin Laszlo geschrieben. Oh ja. Und ich meine, Irvin zum Beispiel hat er mich kontaktiert und gesagt, er wollte ein Buch mit mir schreiben über meine Ideen. Er lud mich ein, vor ein paar Jahren mit ihm einen Vortrag in Italien zu halten, was eine erstaunliche, unglaubliche Erfahrung war. Aber wir alle, Und wie du sagtest, müssen wir auch die mystische Tradition besprechen. Wir müssen auch das Totenbuch, das Bardo, diskutieren. Der Bardo-Zustand ist genau das, was ich beschreibe. Ich erkläre, dass wir beim Tod in diesen zeitlosen Ort eintreten und unser Leben erneut durchleben. Und wir leben unser Leben noch einmal. Nein, wir werden nicht wiedergeboren. Du wirst wiedergeboren als Alex Ferrari, mit denselben Eltern. Aber du kannst dein Leben ändern wie Connors im Film und täglich grüßt das Murmeltier. Wie im Film ist jeder Tag für ihn anders. was mich an Ihrer Arbeit fasziniert, ist die klare Beweislage für ein Leben nach dem Tod, die Sie jetzt zweifelsfrei vorlegen können. Können Sie das näher erläutern? Ebenso interessant fand ich Ihre Aussage zu dem chemischen Mittel, das bei einer Nahtoderfahrung im Gehirn freigesetzt wird. Ich habe mit allen führenden Experten auf diesem Gebiet gesprochen, darunter Raymond Moody und viele andere. Ich habe noch nie jemanden über die chemische Zusammensetzung dessen sprechen hören, was mit einem passiert. Können Sie dazu etwas sagen? Ja. Das ist so wichtig. Die Leute neigen dazu. Wenn man Bücher über Nahtoderfahrungen liest, bekommt man eine Reihe von Anekdoten, richtig? Man bekommt nie Erklärungen. Man bekommt, es ist mir passiert, was faszinierend und interessant ist, aber wir müssen die neurologischen Korrelate dessen verstehen, was hier passiert. In meinem ersten Modell habe ich argumentiert, dass der Vermittler ein Neurotransmitter namens Glutamat ist. Und Glutamat ist der wichtigste Neurotransmitter des Säugetiergehirns. Es ist bekannt, dass es im Moment des Todes eine Glutamatflut gibt, was eine massive Freisetzung von Glutamat im Gehirn verursacht, was zu Exzitotoxizität führt. Zuerst glaubte ich, dass diese Chemikalien die veränderten Bewusstseinszustände und Halluzinationen bei Nahtoderfahrungen verursachten. Ich habe auch über außerkörperliche Erfahrungen geschrieben. Daher sehe ich Ähnlichkeiten wie das Gefühl, außerhalb des Körpers zu sein, die Zeitdehnung und die panoramische Lebensrückschau. Diese Merkmale, die du, Ray, in deinen Interviews mit Moody besprochen hast, kennst du also. Aber als ich mich weiterentwickelte und mehr Bücher schrieb und mit immer mehr Wissenschaftlern, Neurologen und Forschern sprach, kam ich zu dem Schluss,
Es könnte Glutamat sein, aber es könnte auch endogenes Dimethyltryptamin sein. Okay. DMT. Und ich argumentiere in meinem neuesten Buch, das, was im Moment des Todes passiert, ist, dass die Zirbeldrüse beginnt, endogenes DMT, intern erzeugtes DMT auszuschütten. Und was es tut, ist, dass es aus Melatonin synthetisiert, was der Grund für die Zirbeldrüse ist. Was es tut, ist, es sitzt direkt über dem Chiasma opticum. Also der Nerv, die Augen, wenn er ins Gehirn geht, der Sehnerv geht nach unten und kreuzt sich und direkt darüber befindet sich die sogenannte Zirbeldrüse. Die Zirbeldrüse ist lichtempfindlich und existiert. Anfangs glaubte man zu erkennen, dass wenn die Zirbeldrüse merkt, dass es dunkel wird, weil sie erkennt, dass weniger Aktivität im Sehnerv ist, sie beginnt Melatonin zu produzieren, was uns zum Schlafen bringt. Aber es gibt jetzt mehr Forschung, die darauf hindeutet, dass sie mehr tut als das. Sie beginnt auch das freizusetzen, was wir oder die Forscher, mit denen ich arbeite, Melatonin nennen, das intern erzeugtes DMT ist. Wenn das der Fall ist, haben wir ein interessantes Gebiet, weil das bedeutet, dass die Halluzinationen, die Menschen bei Nahtoderfahrungen haben, in vielerlei Hinsicht nicht unähnlich den Halluzinationen sind, die durch DMT-Trips hervorgerufen werden. Nun, ich arbeite wieder mit einer Reihe von Forschern am Imperial College in London zusammen, die DMT erforschen. Sie nehmen tatsächlich DMT intravenös unter kontrollierten Bedingungen. Und was sie dabei erleben, sind außerkörperliche Erfahrungen. Sie begegnen Wesen. Die Wesen scheinen zu wissen, dass sie kommen. Sie erinnern sich vom letzten Mal. Ein Kollege erzählte mir, dass er unter kontrollierten Bedingungen DMT einnahm und sich im sogenannten DMT-Käfig wiederfand, einem Ort im Raum-Zeit-Kontinuum. Ein außerirdisches Wesen kam zu ihm, tippte auf seine Schulter und warnte ihn, das sei falsch. Nach seiner Rückkehr in den Körper nahm er 2 Wochen später erneut DMT ein. Er befand sich am selben Ort und das gleiche Wesen erschien erneut, um ihm zu sagen, dass er es nicht so machen sollte. Also beginnen sie zu glauben, dass der Raum, in den wir bei DMT-Trips eintreten, real ist. Er ist realer als diese Realität. Das hier ist die Illusion, das hier ist die Halluzination. Und dann kommen wir zu dem Punkt, was meinen wir eigentlich, wenn wir von Halluzinationen sprechen? Im Grunde ist alles, was wir wahrnehmen, eine vom Gehirn erzeugte Halluzination. Das Gehirn präsentiert uns Informationen von den Sinnen. Also es ist eine chemische Sache, aber es ist mehr als das. Es ist komplexer als das. Und wenn wir in diesen veränderten Bewusstseinszuständen sind, können wir verschiedene Elemente der Realität wahrnehmen, verschiedene. Ich hasse es, den Begriff Dimensionen zu verwenden, weil ich genug über Physik und mathematische Physik und Topologie weiß, um zu wissen, dass, wenn wir über Dimensionen sprechen, es etwas komplexer ist als das. Aber wir scheinen in einen alternativen Zustand zu gehen, in dem wir ein breiteres Niveau der Realität wahrnehmen können. Und in einem meiner Bücher habe ich die Idee diskutiert, dass unser neurologischer Zustand beeinflusst, wie viel von der Realität wir wahrnehmen können. Ich bezeichne dies als das Huxley-Spektrum. Vor 4 Jahren schrieben Huxley und ich ein Buch namens Die Türen der Wahrnehmung öffnen, in dem wir dies erörterten. Ich erwähnte Menschen mit Temporallappen, Epilepsie, Migräne, Schizophrenie und Autismus, die ein breiteres Wahrnehmungsfeld haben als wir und eine andere Realität wahrnehmen. Diese Realität ist Teil des Ortes, den man bei einer Nahtoderfahrung besucht. Nun, wieder Rick Strassman, den Sie wahrscheinlich kennen, der in den 1990er Jahren an der University of New Mexico die maßgebliche Forschung zu DMT durchgeführt hat. Rick argumentiert tatsächlich, dass DMT unser Realitätsmodulator ist. Es ist DMT, das die äußere Illusion erschafft, in der wir leben. Nun, wieder in meinem neuen Buch Cheating the Ferryman argumentiere ich nicht nur das, sondern ich erkläre auch die Wissenschaft, dass dies eine Simulation ist. Und ich erkläre die Wissenschaft, wie die Simulation funktioniert. Im Gegensatz zu vielen anderen Autoren glaube ich, dass ich jeden Bereich erklären kann, jeden einzelnen. Seltsame Erfahrungen reichen von Poltergeistern über Geister bis hin zu Telekinese, Telepathie, außerkörperlichen und Nahtoderfahrungen. Mein Modell erklärt alles. Vollständig
und absolut. Ein Ausgangspunkt der Wissenschaften. Das ist einfach so faszinierend für mich. Also gut, du sagst im Grunde, dass wir über die Simulationstheorie gesprochen haben und dass wir über viele Dinge sprechen. Aber eine Sache, über die du bei der Simulationstheorie sprichst, ist, dass dies eine Illusion ist und dass wir diese Illusion mit unseren Gedanken erschaffen, was die Hindus schon seit etwa 5000 Jahren als Maya bezeichnen. Also das ist wieder ein Punkt, an dem das Alte und das Neue zusammenkommen. Und in verschiedenen Kulturen, einschließlich der amerikanischen Indianerkultur, den Ureinwohner Amerikas und den Aborigine-Kulturen, ist dies der große Traum, die Illusion. Dieses Konzept existiert schon lange in unserem Zeitgeist. Jetzt holen wir mit der Wissenschaft auf, was die Matrix ist. Ich benutze die Matrix. Das war das erste Mal. Es ist die Matrix. Ja, du kannst über das hinaussehen, was üblich ist. Und dann habe ich mit Experten darüber gesprochen, im Fluss zu sein, wo all die Dinge, über die du sprichst, passieren. Die Zeit verlangsamt sich. Alles wird klar. Du bist in der Lage, Dinge wahrzunehmen, die du normalerweise nicht wahrnehmen würdest, wenn du in den Fluss gerätst, sei es sportlich, kreativ oder in der Wissenschaft oder wo auch immer, wenn du fokussiert bist. Diese veränderten Zustände, und es geht alles auf veränderte Zustände zurück, sind faszinierend. Es klingt für mich aus dem, was du sagst, dass du jetzt in der Lage bist zu erklären, nicht nur die veränderten Zustände bei Nahtoderfahrungen, von denen du jetzt glaubst, basierend auf der Wissenschaft, dass die Person tatsächlich woanders hingeht. Es ist keine Illusion, es ist kein Traumzustand. Es ist, nein, wir träumen gerade, erst im wahren Zustand, wenn du so willst. Wir erwachen hier, um wirklich anzukommen. Es ist wichtig, viel Zeit damit zu verbringen, zu diskutieren, was wir meinen, wenn wir den Begriff Halluzination verwenden. Beim Lesen von Büchern über die Wissenschaft der Halluzinationen werden Sie feststellen, dass Wissenschaftler und Neurologen keine Ahnung haben, was eine Halluzination ist. Der weltberühmte Psychiater Oliver Sacks schrieb sein letztes Buch über Halluzinationen. Sowohl in seinem Buch als auch in meinem bin ich fasziniert vom Charles-Bonnet-Syndrom, bei dem Menschen, die ihr Augenlicht verlieren, Menschen in 3 Dimensionen im Raum sehen, einschließlich meiner eigenen Mutter. Tatsächlich habe ich in meinem Podcast 2 oder 3 Menschen interviewt, die das Charles-Bonnet-Syndrom haben. Es ist wirklich außergewöhnlich. Es ist absolut außergewöhnlich. Sie sehen wieder kleine Leute. Elfen. Wieder eines der Gebiete, die mich faszinieren. Was ist die Rolle von Außerirdischen? Was sind die Greys wirklich? Solche Dinge. Und wieder besagt die Hypothese, dass die Greys tatsächlich Bewohner dieses Grenzraums sind, zwischen dieser Realität und der nächsten. Und wieder komme ich zu den Glaubenssystemen von Dingen wie, wissen Sie, die Gnostiker glauben, dass es eine Realität hinter dieser Realität gibt, die Pleuroma genannt wird, und wir existieren in etwas, das Kenoma genannt wird, eine erschaffene Welt, erschaffen von dem, was sie den Demiurgen Aldebov nennen, und wir sind darin gefangen. Natürlich ist dies die zentrale These der Matrix-Filme. Aber was noch wichtiger ist, ist, dass wir jetzt die Wissenschaft betreiben. Also wissen wir, dass derzeit ein massiver Forschungsbereich über das holographische Universum und die Idee, dass alles, was wir existieren, eine holographische Simulation ist, betrieben wird. Aber wieder mache ich die Wissenschaft dazu. Und ich zitiere zum Beispiel ein umfangreicher Abschnitt, der das letzte Papier von Stephen Hawking über schwarze Löcher zitiert und untersucht. Es handelt sich um schwarze Löcher und die Verarbeitung von Informationen durch sie. Wir befinden uns in einem Informationsfeld. Dies ist ein Datenfeld, in dem wir uns befinden. Meine These ist, dass unsere Programmierung in unserer DNA verankert ist. Die Codons der DNA, die 4 Buchstaben der DNA, sind Teil der Codierung. Und manchmal habe ich das Gefühl, dass ich alle Teile des Puzzles habe und alles, was ich tun muss, ist, eine Gruppe wirklich guter Denker zusammenzubringen, ein Wochenende zu verbringen und das alles zu durchdenken und wirklich zu verstehen, weil es jetzt Sinn ergibt. Und wenn es eine Simulation ist, müssen wir dann herausfinden, wer die Simulation erstellt. Wird die Simulation auf irgendeine Weise entworfen? Wenn ja, zu welchem Zweck? Und dann wird es sehr interessant, weil ich argumentiere, das, was ist.
Ein Aspekt meiner Theorie, den wir noch nicht Oh besprochen ja. haben, es gibt so viel davon, ich könnte stundenlang reden. Aber die Idee ist, dass wir alle duale Persönlichkeiten sind. Wir sind alle zwei Wesen. Ich nenne sie das Edelon und den Dämon. Stell dir vor, dein Leben ist wie eine Computersimulation deines Lebens. Ein RPG-Spiel, ein Third-Person-RPG-Spiel, das alle Ergebnisse jeder Entscheidung enthält, die du in deinem Leben treffen kannst. Du wirst geboren, bist eine Figur auf dem Bildschirm. Also was du tust ist, in meiner Generation spielte ich Tomb Raider. Stell dir also Tomb Raider vor. Du startest das Spiel, da ist Lara Croft. Sie wird zum ersten Mal geboren ohne Geschichte oder Vergangenheit. Sie erinnert sich nicht, was sie ist, nur dass sie existiert. Sie rennt durch einen Korridor, betritt einen Raum mit einem Monster, das sie tötet. Dann kehrt sie zum Spielanfang zurück. Sie ist tot. Doch sie kehrt zum Spielanfang zurück als neue Version von sich selbst, eine neue Spielfigur im neuen Spiel. Ich nenne den Bildschirmsprite den Edelon, ein gnostischer Begriff, der eine Nachbildung einer Person darstellt. Ein Spieler erlebt den ersten Vorfall, bei dem sein Ingame-Avatar von einem Monster getötet wird. Plötzlich wird er sich seiner selbst bewusst und erkennt, dass er ihn steuern kann. Das ist der Dämon. Der Dämon spielt das Spiel deines Lebens, testet und ermöglicht dir, jeden möglichen Weg zu gehen. Dein Leben, um zu erkunden. Also der Dämon ist dieses Wesen in dir. Ich garantiere dir, dass du es schon erlebt hast. Viele deiner Zuhörer haben es auch erlebt. Wenn du dieses Gefühl bekommst, jemanden triffst und denkst, nicht ganz sicher bei dir. Da ist etwas, das nicht stimmt. Das ist dein Dämon. Es ist dein Dämon, der sagt, das letzte Mal war diese Person ein Problem. Je nachdem, wie weit du auf meinem Huxley-Spektrum bist, kann dein Dämon effektiver kommunizieren. Ein Bekannter von mir, Myron Dial, ein kalifornischer Künstler, hat sein Dämon seit seinem 4. Lebensjahr bei sich, der ihm stets treu geblieben ist. Sie heißt Karen, hat Myrons Leben gelebt und leitet. Ich habe auch ein Buch über den amerikanischen Science-Fiction-Autor Philip K. Dick geschrieben, besonders weil er so viele Erfahrungen gemacht hat, die ich durch meine Hypothese erklären kann, einschließlich der Vorhersage meiner selbst, was wirklich seltsam ist. Das wird dich umhauen. Kennst du Philip K.? Ja, natürlich. Der Blade Runner. Okay, er hat ein Buch geschrieben, das Martian Time Slip heißt. Ist es Martian Time Slip? Ich bin im Moment müde. Ich glaube, es war Martian Time Slip. Und im Roman, nein, die Gegenurwelt. Die Gegenurwelt. In der Gegenurwelt hat er eine Figur, die eine neue Theorie über das Leben nach dem Tod entwickelt und viele Ideen zu solchen Dingen hat. Nun, er hätte diese Person wie auch immer nennen können, nicht wahr? Er nannte ihn Anarch Peak. Das ist so verrückt. Als ich das Buch über Philip K. Dick schrieb, dachte ich, was wäre, wenn er seine eigene Zukunft sehen könnte? Eine alternative Zukunft. Er sieht ein Bücherregal, entdeckt mein Buch über ihn und sieht nur meinen Namen darauf. Glaube ich das unbedingt? Bin mir nicht sicher, aber es ist so. Es macht Spaß. Macht Spaß, darüber nachzudenken. Entschuldigung, ich muss dich kurz unterbrechen. Du hast etwas wirklich Interessantes gesagt. Der Dämon. Heißt es Damon? Ja, Dämon. Also der Dämon klingt für mich, und korrigiere mich, wenn ich falsch liege, aber es klingt für mich, als könnte er als Seele, Bewusstsein interpretiert werden. Etwas, das treibt, etwas, das sich seiner selbst bewusst ist. Ja, aus mystischer Sicht könnte es eine Seele sein, es könnte Bewusstsein sein. Und dann, was ich herausgefunden habe, ich lächelte, als du es gesagt hast, weil es so tiefgründig war, aber es ging wirklich schnell vorbei und ich möchte anhalten und darauf zurückkommen. Du hast gesagt, je öfter es erlebt hat, desto besser kann es diesen Avatar navigieren. Der Körper. Der Edelon ist der Körper, der Dämon ist die Seele, sagen wir einfach mal so. Ja. Je öfter er spielt, desto besser kann er ihn steuern. Das passt genau zu dem, was Hindus über aufgestiegene Meister sagen. Diese haben mehrere Leben gelebt und sind nun an dem Punkt, an dem sie aufhören können, das Spiel zu spielen und sagen, oh, ich verstehe, was die Wahrheit ist. Ich kann jetzt gehen.
Ich kann gehen und hin. Nächstes Level oder wählen, zurückzukommen. Richtig? Viele Meister entscheiden sich zu bleiben und hinter den Kulissen zu helfen. Nach Nahtoderfahrungen. Ich habe das vielen gesagt. Jesus ist beschäftigt. Er arbeitet ununterbrochen. Nun, komischerweise, um da einzuspringen, die Analogie des Films „Und täglich grüßt das Murmeltier“ funktioniert hier sehr effektiv, weil ich argumentiere, dass Connors dieses Leben lebt. Ich habe Danny Rubin interviewt, der das Originaldrehbuch schrieb. Er sagte, er habe theoretisiert, dass er etwa 6.000, 7.000 Leben haben würde. Am Ende des Films rennt er durch die Stadt, um Menschen zu retten, steht unter einem Baum, um ein Kind zu fangen. Er ist ein Bodhisattva geworden. Er ist zu einem selbstbewussten Bodhisattva geworden, der Menschen helfen will. Ich habe ein Buch über den britischen Dramatiker J.B. Priestley geschrieben. In den 1930er Jahren schrieb Priestley ein Stück namens I Have Been Here Before. Das ist das zentrale Prinzip. Einer der Charaktere geht zurück in seine Leben, um ein Paar davon abzuhalten, einen schrecklichen Fehler zu machen. Sehr clever. Und das ergibt für mich Sinn, weil, obwohl ich die Idee der Reinkarnation sehr verlockend finde, verstehe ich nicht, wie sie iterativ sein kann, wie man wachsen kann, wenn man sich nicht an seine vergangenen Leben erinnert. Es muss einen Teil von dir geben, der sich an deine vergangenen Leben erinnert, um dir beim Wachsen zu helfen, was im Hinduismus innerhalb der Reinkarnation nicht der Fall ist, richtig? Also muss es das universelle Du geben. Und ich argumentiere weiter. In meinem neuen Buch erweitere ich das Konzept des Pandismus. Das besagt, dass wir alle ein einziges Bewusstsein sind, das sich selbst erfährt. Subjektiv korrekt. Das Bill Hicks-Ding, meine Argumentation bezieht sich auf den Edelon, der im Spiel ein Leben lebt und dann stirbt. Das sind wir im Moment, wenn wir normal handeln und alles andere. Dann gibt es den Dämon, der dein Leben viele Male lebt. Dann gibt es das, was ich den Überdämon nenne, das Äquivalent zum jungianischen Überselbst oder dem jungianischen kollektiven Unbewussten. Und das sind die gesamten Erinnerungen der gesamten Menschheit. Und dort setzt die Reinkarnation an. Dort werden vergangene Leben. Es ist, weil du über deinen Dämon hinausgehst in den Überdämon und dich an die vergangenen Leben des Überdämons erinnerst, was bedeutet, dass du dich plötzlich daran erinnern kannst, Heinrich Sechsin gewesen zu sein oder in viktorianischen Zeiten gelebt zu haben. Dann komme ich zu dem Schluss, dass darüber hinaus etwas ist, das ich den Godamon nenne. Und der Godamon ist im Grunde das kollektive Bewusstsein von allem. Nun, das geht wieder zurück, nicht wahr, zu mystischen Traditionen? Denn natürlich, das Finden des Demons ist das, was mystische Traditionen die ganze Zeit versucht haben. Du versuchst, dein Überselbst, deine Seele zu finden. Höheres Selbst. Ja, das höhere Selbst, genau. Und ich würde dann argumentieren, dass, wenn man sich einige der religiösen Traditionen ansieht, es im Grunde genommen etwas gibt, das als die ewige Philosophie bezeichnet wird. Aldous Huxley kam auf die Idee, dass alle Religionen eine ewige Philosophie in ihrem mystischen Kern haben. Alle Religionen haben die gleichen Ideen, denn wenn man sich die Lehren des Sufismus ansieht, die Lehren der Gnostiker, die Lehren des Vedanta, alle großen Religionen, sie alle haben das gleiche Konzept, dass Gott alles ist. Im Judentum gibt es ein Konzept namens das oder ein Selbst, das das Bewusstsein von allem ist. Und im Vedanta gibt es das Konzept von Brahman. Und wir sind alle Träume von Brahman. Also die Theorie, obwohl sie auf Wissenschaft basiert. Jede religiöse und mystische Tradition sowie die Anzahl der mystischen Gruppen, die mich eingeladen haben zu sprechen, weil sie sagten, dass ich die Wissenschaft mit dem verbinde, woran wir seit Jahren glauben. Und sie sind ziemlich erstaunt. Ich sage, ihr habt es geschafft. Ihr habt es bereits getan. Und ich werde sehr aufgeregt, wenn das passiert. Und ich werde auch ziemlich frustriert, weil ich wirklich glaube, ich habe alles zusammengefügt. Es klingt eitel. Ich bin kein Eitler, sondern ein Enthusiast wie du. Ich liebe einfach Ideen. Vielleicht ist das für mich nur hypothetisch. Glaube ich wirklich daran? Ich weiß es nicht. Aber bei Gott, es funktioniert. Es erklärt vieles. Nun, vor ein paar Sekunden hast du gesagt, wie können wir weiter lernen, wenn wir uns nicht an unsere vergangenen Leben erinnern? Laura Croft erinnert sich nicht. Genau. Du hast den Spieler, doch der Spieler schon. Du.
Ich versuche es für die Leute verständlich zu machen, die sich in unserem Gespräch verlieren könnten. Ist das Lara Croft, die wir sind? Wir erinnern uns nicht daran. Die Monster um die Ecke, aber mein Gott, der Spieler tut es. Wenn wir diesen Flur entlang gehen, möchte ich vielleicht hineingehen, aber etwas hält mich auf und ich werde wütend. Ich will durch diese Tür gehen, aber etwas sagt mir, nein, das ist nicht gut für dich. Du musst gehen. Und es drängt dich in eine andere Richtung. Erst nach Jahren des Lebens gehst du zurück und denkst, mein Gott, 45 Menschen sind durch dieses Monster gestorben. Wäre ich durch diese Tür gegangen, wäre ich gestorben. Wer passt auf mich auf? Und für 45 andere Seelen war das der Moment, den sie lernen mussten, dass da ist ein Monster in diesem Raum. Aber für mich und für dich haben wir diese Lektion bereits gelernt und gehen weiter. Also dies ist die Weiterentwicklung der Seele. Das höhere Selbst im Bestreben, ein aufgestiegener Meister zu werden und aufzuhören. Die Möglichkeit zu haben, das Spiel zu beenden, wenn du das Spiel jetzt geschlagen hast. Und du kannst gehen und dass du gehen kannst und zu einem anderen Spiel, einem anderen Level aufbrechen. Ein höheres Level, das wir nicht kennen, oder wir können bleiben und wir können im Raum sein, wo alle anderen Spieler sind und sagen, okay, hier kannst du helfen und unterwegs Tipps geben. Ich weiß und ich finde es erstaunlich, dass die Leute meine Hypothese so falsch verstehen, die Fee betrügen. Wie oft sagen die Leute, ich will mein Leben nicht immer und immer wieder leben, das ist schrecklich. Ich weise darauf hin, denk nur mal kurz darüber nach. Denk daran, dass im Universum verschlüsselt, im digitalen Informationsfeld, das das Universum ist, dort das Ergebnis jeder Entscheidung, die du treffen kannst, enthalten ist. Und nochmal, das ist keine Aussage, die ich mache. Das ist die Top-Down-Hypothese von Stephen Hawking und Frank Hawking und Hartle oder Thomas Hertog. Entschuldigung. Also es ist etwas, es passt zur Physik, aber man muss das extrapolieren und sagen, Moment mal. Wenn man darüber nachdenkt, bedeutet das, dass nicht nur jedes Ergebnis jeder Entscheidung, die man treffen kann, die man erleben kann, sondern auch die Entscheidungen dein Leben und wie du dein Leben gelebt hast, auch von den Entscheidungen deiner Eltern und deiner Großeltern und deiner Urgroßeltern abhängt. Also in diesem Fall im Multiversum wird jedes mögliche Szenario, das passieren kann, dir passieren. Und wieder gibt es einen sehr berühmten britischen Wissenschaftsautor namens Brian Cox. Vor vielen Jahren nahm ich an einer Veranstaltung mit Brian Cox Doktorvater in der National Gallery in London teil. Er argumentierte, und der Buchtitel bestätigt es, dass alles, was passieren kann, auch passieren wird. Wenn Leute fragen, ob das nicht furchtbar sei, weil ein Kind mit einer angeborenen Krankheit geboren werden könnte und leiden müsste, würde ich sagen, nein. Denn dieses Kind wurde in deine Realität, in dein Wahrnehmungsfeld, in diese Situation geboren. Doch in der Wahrnehmung dieses Kindes wird es ein Universum geben, in dem es geboren wird, wo ein Heilmittel für die Krankheit existiert. Denn alle Krankheiten sind genetisch bedingt. In diesem Universum wird das Kind ein normales Leben führen. Die Sache ist, was du gesagt hast, so interessant, da wir Menschen einen moralischen Bewertungspunkt setzen auf das, was passiert. Und ich verwende dieses Beispiel oft, ein Ereignis passiert. Es ist, was es ist. Es hat kein Negativ oder Positiv. Es ist nur der moralische Standpunkt, mit dem wir von Geburt an programmiert sind, durch wer wir sind, unsere Religion, unsere Gemeinschaft, unsere Eltern, all das, was das darauf legt. Also aus unserer Sicht sollte es keine Sklaverei geben, richtig? Ich spreche hier allgemein. Sklaverei ist schlecht. Es ist nichts, was jemals passieren sollte. Aber für Jahre, Jahrhunderte, Tausende von Jahren war Sklaverei in Ordnung. Die Leute, die meine Unabhängigkeitserklärung geschrieben haben, die dein Land verlassen haben, waren Sklavenhalter. Das war völlig in Ordnung. Das war der moralische Kodex zu dieser Zeit. Jetzt sehen wir das anders. Also benutze ich dieses Beispiel. Ein Autounfall, ein Blechschaden, die Person, die getroffen wird und die Person im Unfall. Schrecklicher Tag. Negative Assoziation.
Autounfall, negativer Aspekt. Aber Auto zum Mechaniker abgeschleppt, toller Tag. Ich habe Geschäft. Dasselbe Ereignis, zwei Perspektiven. Und ich würde argumentieren, nur um schnell dazwischen zu gehen, dass es hier einen wichtigen Punkt gibt, den ich nicht übergehen möchte. Ein weiterer Punkt ist, dass Leute zu mir kommen und sagen, dass sie eine schreckliche Zeit durchmachen. Mein Leben ist furchtbar. Dies, das und jenes. Und ich würde argumentieren, dass der Dämon dich positioniert. Er muss dich auf bestimmte Weise positionieren, um sein Ziel zu erreichen. Vielleicht führt er dich durch all diesen Schmerz und dieses Trauma, weil er weiß, dass du davon profitieren wirst. Und es weiß es, weil es plant. Es ist wie ein Schachspiel. Es plant und denkt sich seinen Weg durch. Tatsächlich könnte der Dämon in vielerlei Hinsicht denken, weißt du was? Letztes Mal habe ich diese Person nicht geheiratet. Dieses Mal werde ich es tun, nur um zu sehen, was passiert. Das machst du doch auch in Computerspielen, oder? Du denkst, na ja, Lara Croft, ich will, dass sie da runtergeht. Ich weiß, dass dort ein Monster ist, aber vielleicht gibt es auf der anderen Seite des Monsterraums etwas, wenn ich sie durchbekomme und sie versuchen es dutzende Male, sie durchzubringen. Weißt du, Dutzende von Adelons werden getötet, aber letztendlich kommt der Dämon durch den Raum. Das macht das Leben aufregend, denn ich kann all die Dinge tun, von denen ich immer geträumt habe. Und eine Version von mir wird es tun. Ich werde mich nicht erinnern, aber mein Dämon wird es tun. Es ist eine sehr interessante Sichtweise. Wieder. Wir Menschen, und korrigieren Sie mich, wenn ich falsch liege, sind darauf programmiert, nicht zu leiden. Wir wollen nicht leiden. Wir wollen keinen Schmerz. Wir wollen Vergnügen und Schmerz vermeiden. Es ist ein allgemeiner Konsens darüber, wofür wir biologisch gebaut sind. Aber aus spiritueller Sicht, die Dinge, die du durchmachst, ich meine, ich habe viele Dinge in meinem Leben durchgemacht. Ich habe Bücher über meine traumatischen Erfahrungen geschrieben, die mein Leben geprägt haben. Aber rückblickend würde ich nichts ändern, weil ich ohne diese Erlebnisse nicht das tun würde, was ich heute tue. Wenn ich nicht fast einen 20-Millionen-Film für die Mafia als Regisseur gemacht hätte, als ich 26 war und dann die größten Filmstars der Welt getroffen hätte, die Tour durch Hollywood gemacht und große Meetings in Penthouse-Suiten und im Chateau Marmont gehabt hätte und all das mit 26, während mein Leben ein Jahr lang täglich von einem bipolaren Gangster bedroht wurde, hätte ich 10 Jahre später nicht meinen ersten Podcast gestartet, um anderen Filmemachern zu helfen, die Fallstricke des Filmbusiness zu vermeiden. Ohne diese Erfahrung hätte ich das nicht getan. Und diese Erfahrung als Podcaster für 7 Jahre hat mich dazu gebracht, über tiefere Fragen nachzudenken und diesen Podcast zu starten, wo ich jetzt versuche, Menschen auf ihrem Weg zu helfen, nicht nur als Filmemacher, sondern als Geist, als Spieler des Lebens und über diese Ideen zu sprechen, um die Dinge auf dem Weg ein wenig verständlicher zu machen. Und weißt du, was ich hier sagen würde? Ich würde sagen, dass unsere beiden Leben einen Weg hatten, der zu diesem Moment hier geführt hat. Und dass wir dieses Gespräch führen. Und ich sage das, wenn ich meine Vorträge halte, weil es außergewöhnlich ist, wie man sich an bestimmten Orten wiederfindet und Menschen trifft. Wir müssen viel mehr reden. Wir haben so viel zu besprechen. Das haben wir wirklich, Alex. Das weiß ich einfach. Ja, aber die Idee, wie man Menschen trifft, das erlebe ich jetzt, die Anzahl der Menschen, die in mein Leben treten. Und sie kommen alle aus einem bestimmten Grund. Das bedeutet nicht, dass ich wahnhaft bin oder wichtig bin. Es zeigt einfach, dass wir kollektiv sind und ich schließe dich ein, weil du den richtigen Draht gefunden hast. Ich mache viele Podcasts und Interviews. Danke. Es ist ungewöhnlich, dass jemand es wirklich versteht und damit in Resonanz geht. Also danke dafür. Danke. Wir sind eine Gruppe von Leuten, treffen uns regelmäßig und fragen uns, was sollen wir tun? Was wollen unsere Dämonen, dass wir jetzt tun? Und es bedeutet einfach, dass wir werden etwas tun, aber ich weiß nicht was. Ich wünschte, ich wüsste es, aber unsere Dämonen wissen es. Und du findest die ganze Zeit, dass dein Dämon sagt, okay, hab Geduld, weiß. Zeiten sind jetzt schwierig, aber es gibt einen Grund dafür. Und wenn wir alle kollektiv sind, behaupte ich, dass wir alle in unserem eigenen Phaneron existieren, ist ein Begriff. Charles Stewart Peirce, der amerikanische Philosoph, hat den Begriff Phaneron geprägt, weil ich viel mit Philosophie zu tun habe.
In meinem neuen Buch habe ich ein ganzes Kapitel über die Philosophie der ewigen Wiederkehr oder des ewigen Wiederkehrens, was im Grunde das ist, worüber ich hier spreche. Peirce war fasziniert davon und argumentierte, dass wir alle zusammenbrechen. Er hätte nicht den Begriff Kollaps der Wellenfunktion verwendet, weil das ein Begriff aus der Quantenphysik ist. Aber was er meinte, war, dass wir alle in unserer eigenen erschaffenen Welt existieren. Und unsere Welten überschneiden sich mit den Welten anderer Menschen, wenn wir mit ihnen interagieren. Also erschaffen Sie und ich jetzt, was ich eine aggregoriale Realität nenne, weil ich in meinem vorletzten Buch, Das verborgene Universum, argumentiere, dass wir die Geister um uns herum erschaffen. Wir erschaffen die Poltergeister, wir erschaffen die Wesenheiten, weil es eine symbiotische Beziehung zwischen uns und ihnen gibt. Man kann einen Tulpa, eine Gedankenform erschaffen, aber der Tulpa wird unabhängig von einem. Und wieder planen ich und Kollegen, das berühmte Philipp-Experiment von 1970 nachzustellen, bei dem eine Gruppe ein Wesen, einen Geist erschuf, der dann unabhängig wurde. Und ich glaube, das gemeinsam formen wir unsere Realitäten, sie überschneiden sich und können wachsen. Der Egregor wird stärker. Bei Treffen mit meiner Gruppe spüre ich eine außergewöhnliche metaphorische Energie. Lassen Sie mich das fragen, weil das sehr interessant ist. Kennen Sie das Konzept der Vibrationen? Offensichtlich die Vibrationen von Menschen. In den Begriffen der Mystiker, je höher du im Spiel bist, desto höher schwingst du. Und höhere Frequenzen ziehen höhere Frequenzen an. Eine höhere Frequenz kann und wird keine niedrigere Frequenz anziehen. Sie stoßen sich ab. Es ist fast wie Magnetismus. Deshalb, wenn du Yogis in Indien auf den Straßen siehst, werden sie normalerweise nicht überfallen. Sie werden normalerweise nicht verprügelt. Das ist nichts, was man in Indien hört. Es gibt andere Verbrechen gegen andere Menschen. Und das ist für mich sehr interessant, weil ich in diesem Jahr in einer Gruppe von Menschen lebte, die schwingungsmäßig hatten keine Verbindung zu mir. Es waren Gangster, pensionierte Gangster, aber dennoch Gangster. Also, sie hatten eine gangsterhafte Energie und ich habe beobachtet, wie es war, wenn sie mit Leuten aus der Filmindustrie auf hohem Niveau interagierten. Und ich war immer fasziniert und ich habe immer wieder zurückgeblickt. Manchmal passen sie wirklich gut zusammen. Erschreckend genug, sie passen sehr gut zusammen. Andere Male konnte man sehen, dass, wenn sie den Raum betraten, die Person einfach so. Und wir alle fühlen das so. Manchmal trifft man Leute und denkt, hier stimmt etwas nicht. Ich fühle das nicht. Das ist nicht richtig. Aber ich würde auch behaupten, dass du und ich an diesem Punkt sind. Unser Leben hat uns an diesen Punkt gebracht, an dem wir jetzt sprechen. Vor 10 Jahren, wenn du meinen Weg gekreuzt hättest, wäre es eine Verschwendung gewesen für uns beide, weil ich nicht annähernd an dem Punkt gewesen wäre, um ein intelligentes Gespräch über das zu führen, worüber du sprichst. Verstehst du, was ich meine? Es war nicht die Zeit, genau wie wenn man einen Partner trifft. Ich sage meiner Frau immer, wenn wir uns in der Schule getroffen hätten, hättest du nie mit mir ausgehen wollen, weil ich ein Chaos war. Und unsere Energien waren nicht annähernd aufeinander abgestimmt, weil wir es nicht waren. Und es war genau das Timing, dass wir uns zu einer bestimmten Zeit getroffen haben, das Sinn machte. Deshalb haben wir uns nicht 1 Jahr früher oder 2 Jahre früher oder 5 Jahre später getroffen. Es war ein perfektes Szenario. Der Schwingungsaspekt der Dinge, über den in der Mystik seit vielen, vielen Jahren in verschiedenen Kulturen auf der ganzen Welt gesprochen wird, ist aus wissenschaftlicher Sicht interessant zu betrachten, weil Gleiches anzieht. Wenn Leute wie du einfach nicht zu bestimmten Leuten kommen können. Ich traf sehr berühmte Menschen und arbeitete mit Filmstars zusammen, die du kennen würdest. Wenn ich mit ihnen in einem Raum bin, denke ich manchmal, oh, ich verstehe, da ist eine Energie um sie herum.
Sie saugen die Energie aus dem Raum. Alle Aufmerksamkeit ist auf sie gerichtet. Es ist ein faszinierendes Konzept. Es ist faszinierend. Es ist faszinierend, mit einem Filmstar zu sprechen, einem Blockbuster-Filmstar in seinem Haus, und man spricht mit ihnen und denkt, ich fühle es, ich verstehe es. Vielleicht sind sie nicht besonders nett oder gut angepasst. Sie sind nicht besser oder schlechter, aber sie haben etwas in sich, das ihnen ermöglicht, das zu erreichen, was sie im Leben haben und zu sein, wer sie im Leben sind. Das ist wirklich faszinierend. Dann traf ich sehr mächtige Leute in der Filmindustrie, die nicht hinter den Kulissen arbeiten. Man denkt sich einfach, okay, ich verstehe, warum sie hinter den Kulissen tun können, was sie tun. Ich habe mein ganzes Leben lang Charakterstudien betrieben. Ich liebe es, Charaktere zu beobachten und Dinge zu analysieren. Aber wenn man die Mystik hineinwirft und die Spiritualität hineinwirft und beginnt, Dinge mit einer anderen Linse zu betrachten und dann die wissenschaftliche Linse hinzufügt, ist es faszinierend, weil es einfach absolut faszinierend ist. Das war also meine Hypothese. Ich habe das Gefühl, dass du und ich energetisch und schwingungsmäßig an einem Punkt sind, wo wir jetzt, als wir uns trafen, dachten, verstanden. Es ist doch eine Frage der Resonanz, oder? Resonanz. Danke, ein gutes Wort. Und das ist es wirklich. Ähm, Ich finde, dass die Menschen um mich herum Teil meiner Welt sind und mit mir resonieren. Wir sind alle begeistert von den Ideen und tauschen uns darüber aus, wie wir es jetzt tun. Es gibt so viel, worüber ich mit dir sprechen muss, wenn wir einen Zoom-Chat haben. Man spürt dieses Kribbeln und fast Euphorie beim Führen solcher Gespräche und der Aufregung. Wie du sagst, manche Menschen können einen einfach auslaugen. Als du über das Treffen von Leuten sprachst, erinnerte mich das an eine Begegnung. Einmal traf ich einen Auftragskiller und wusste sofort, dass etwas nicht stimmte. Seine Augen waren leer. Du weißt, manche Menschen findet man einfach keine gemeinsame Basis, egal wie sehr man sich bemüht. Und du fragst dich, bin ich es? Was ist hier los, dass die Leute es einfach nicht verstehen und es sie nicht einmal interessiert? Die Dinge, die uns interessieren, die große Mehrheit da draußen, die sind nicht im entferntesten interessiert. Und ich weiß das, und ich bin sicher, dass du das auch durchgemacht hast, ist, wenn du in einem Zustand bist von, ich muss überleben, ein Überlebenszustand und ein Opferzustand, in dem ich viele, viele Jahre war, und dass das Leben mir passiert, anstatt die Idee zu ändern, dass das Leben für mich passiert, was wir als das Spiel, als den Avatar bezeichnen. Also, okay, wenn ich das durchmache, bin ich jetzt an einem Punkt in meinem Leben angekommen, an dem etwas passiert, das mich unglücklich macht, muss ich innehalten und sagen, okay, warum passiert das? Was ist der Sinn dahinter? Denn nichts ist sinnlos. Jede einzelne Sache, die uns im Leben passiert, hat einen Sinn. Das wird in der alten Mystik, Spiritualität und jetzt auch in deiner Hypothese besprochen. Alles lehrt uns etwas. Also, wenn du einen Moment innehältst und denkst, okay, ich habe diese Person getroffen, die ich in 1000 Jahren nie treffen würde, und er ist definitiv nicht jemand, mit dem ich abhängen möchte, aber er wurde auf meinen Weg gestellt. Warum wurde er auf meinen Weg gestellt? Was soll er für mich tun? Ich musste eine Lektion lernen. Kürzlich hatte ich eine Situation, in der eine Person kurz in mein Leben trat, und ich dachte, ich bin das nicht gewohnt. Warum passiert das? Dann zwang es mich in eine Situation, in die ich mich selbst gebracht habe. Als ich dort war, dachte ich, okay, jetzt bin ich hier. Was muss ich hier lernen? Ich habe innegehalten und mich gefragt, warum das passiert. Wenn solche Fragen auftauchen, erscheinen Antworten in deinem Kopf. Du denkst dann, dass du getestet wirst, um zu sehen, ob du dich von diesem gleichen Muster befreien kannst, das du schon so lange praktizierst, aber die Lektion noch nicht gelernt hast. Und um auf die nächste Ebene zu gelangen, muss ich durchbrechen. Das sagte und durch mehrere Leben. Genau, richtig. Fehler. Genau. Kennst du den Roman Das seltsame Leben des Iwan Asokin? Ich habe davon gehört von Peter Raspensky. Lies es, denn das ist genau die Idee, obwohl
Du könntest mit Wissen eine Lebensphase wiederholen. Würdest du dasselbe tun? Als ich mich davon befreien konnte, dachte ich, ich habe getan, was ich tun musste, was unangenehm war, aber ich habe es getan. Und in dem Moment, als ich es tat, dachte ich, oh, ich muss mich nicht mehr damit auseinandersetzen. Mir geht's gut. Und ich habe das so oft gesagt und ich denke, du stimmst mir dazu, dass im Laufe unseres Lebens, wenn es eine Lektion zu lernen gibt, besonders eine wichtige Lektion im Leben, wie große Dinge, die wir in diesem Leben lernen müssen, bekommen wir am Anfang ein Flüstern, dann einen Stupser, dann einen Klaps, bis zu einem bestimmten Punkt, an dem der Vorschlaghammer kommt. Und wenn der Vorschlaghammer nicht funktioniert, dann kommt der Autounfall. Ja. Es ist der Dämon, der sagt, um Himmels willen. Hör zu, du Idiot. Er wird immer frustrierter, bis er dir ins Gesicht schlägt, um dich aufzuwecken. Ja, das ist uns oft passiert. In meinem Leben habe ich viele Male denselben Fehler gemacht. Manche sagen, sie daten immer den falschen Typ oder das falsche Mädchen, aber sie behalten sie einfach. Die letzten 10 Leute, die ich gedatet habe, waren schrecklich. Vielleicht bist du es. Vielleicht ziehst du sie an. Vielleicht ist da etwas, vielleicht werden sie dir geschickt, um dir beizubringen, dass du dich ändern musst und wie du die Dinge betrachtest. Ich benutze immer dieses Beispiel. Mein Cousin, als er jünger war, jedes Mal, wenn er in einen Club ging, geriet er in eine Schlägerei. Jedes Mal, wenn er in einen Club zum Tanzen ging, geriet er in eine massive Schlägerei. Und er sprach mit mir und sagte, Mann, ich weiß nicht, was passiert ist, Mann. Jedes Mal, wenn ich ausgehe, wollen diese Typen einfach mit mir kämpfen und ich muss anfangen zu kämpfen und ich sage, es tut mir leid, Bruder. Ich gehe die ganze Zeit in Clubs. Nicht ein einziges Mal habe ich das angezogen oder in meine Erfahrung gebracht. Vielleicht liegt es an dir. So ist das Leben eben. Wenn man in mein Alter kommt, schaut man zurück, denkt an Vergangenes und fragt sich, wie man hierher gekommen ist und warum man hier ist. Ich werde Ihnen ein paar Fragen stellen. Ich frage das alle Gäste. Was bedeutet für Sie ein gutes Leben? Glücklich und zufrieden sein, wo man sein möchte. Nie das Gefühl haben, woanders sein zu müssen. Wie definierst du Gott? Das kollektive Unbewusste von uns allen. Und was ist der ultimative Zweck der Zufriedenheit? Und wo können die Leute mehr über dich und deine Bücher und deine Arbeit erfahren? Bei meinem Freund. Richtig. Okay. Wenn Sie an meinen können, Sie sind auf Amazon erhältlich. In allen Formaten verfügbar, einschließlich Audible, das ich selbst gelesen habe, was meinen Verlag ziemlich. Ich musste bei meinem Verlag vorsprechen, um tatsächlich meine eigenen Bücher zu lesen, da man eine spezielle Tonalität benötigt, was ziemlich gut ist. Also können Sie meine Bücher bekommen, auch aus Bibliotheken, wenn gewünscht. Sie sind überall in den Staaten erhältlich. Sie können sie auf Amazon bekommen. Sie können in eine Buchhandlung gehen, einige finden Sie auch dort. Meine Website ist anthonypeake.com. Das ist Anthony mit H und Peak, P-E-A-K-E. Ich bin sehr aktiv auf Facebook und Instagram, poste normalerweise 6 oder 7 Mal am Tag und treibe die Leute in den Wahnsinn. Jede Idee muss ich einfach teilen. Du bist wie ein Teenager-Mädchen. Ich liebe es total. Das bin ich wirklich. Ich bin ein Teenager-Mädchen, gefangen im Körper eines 68-jährigen Mannes. Es ist schrecklich. Und was noch? Ja, ich habe auch meinen eigenen YouTube-Kanal. Wenn du nach Anthony Peake suchst, findest du ihn dort. Ich habe viele führende Wissenschaftler interviewt, die an meiner Arbeit beteiligt sind, was es ermöglicht, ein Bild davon zu bekommen, wohin ich damit gehe. Kontaktiere mich, nimm Kontakt auf. Aber du und ich müssen sowieso über viele Dinge reden. Aber immer wenn ich das tue, frage ich mich, warum zum Teufel haben wir das nicht aufgenommen? Weil so viele großartige Ideen herauskamen. Also beim nächsten Mal müssen wir es tun. Wahrscheinlich brauchen wir mehr Zeit vielleicht. Wir werden. Definitiv. Entschuldige mich bei allen für mein Schniefen und Prusten. Letzte Woche in der Wüste in Jordanien habe ich mir etwas eingefangen. Ich denke, es war der Sand. So viel Sand überall, besonders als wir unten waren und die Lawrence von Arabien Sachen gemacht haben, dass ich einfach, weißt du, ein bisschen verstopft bin. Also, ich entschuldige mich. Aber ich schätze es sehr, dass du in die Sendung gekommen bist und die Arbeit, die du machst. Freue mich schon auf unser nächstes Gespräch, mein Freund. Bleib gesund und danke nochmal. Und du, Alex, absolut wunderbares Gespräch. Danke. Danke fürs Zuschauen. Klicken Sie unten auf ein Video, um fortzufahren und vergessen Sie nicht zu abonnieren.